Als Polizei wurde es nicht einfach. Kriminalität hier im Land wiest, die Herausforderungen für den Polizisten sich gesehen, gehen immer mehr komplex und Gefahren, denen sie ausgesetzt sind, wachsen. Dazu brauchen Sie ein deutliches Merci für Ihre Arbeit und eine klare politische Message von Unterstützung. Und beides wollen wir Ihnen durch diese Interpellation gehen. Sie beschäftigt sich vor allem mit der Polizei als Verwaltung. Ob die Entwicklungen im Bereich von der Kriminalität geht mein Freund, der Kollege Fred Keup, nach einer späteren Interpellation mehr an. Zu der schlechten Informationspolitik von der Regierung an dem Domain hat hier in die letzte Woche schon eine Pressekonferenz gemacht. Wie dramatisch Zustände an der Polizei sind, und wie inkompetent die Regierung mit hier an den letzten Jahren umgegangen ist, das weisen aktuell Diskussionen wie die das Reklassement bei den Karrieren oder auch nach den Kompetenzen von der Polizei. Die Polizei steht auf Flammen, sieht eng von ihren Gewerkschaften. Dabei ist die Polizei eine Verwaltung, die eine extrem wichtige Verantwortung trägt. Leider weiß die Regierung das nicht zu würdigen. Gewerkschaften frohen Entrevue beim zuständigen Minister monatelang werdegelos. Die Regierung weist immer, dass sie keinen Respekt für die Beamten, keinen Respekt für die Gewerkschaften, keinen Respekt für die Polizei am Allgemeinen hat. Es wird höchste Zeit, dass die Polizei auch besser hinkommt. Die Polizei braucht eine präzise Mission, und das ist die für die bannende Sicherheit zu garantieren. Für das sie sich auf diese Aufgabe konzentrieren kann, sollten Missionen, die auch von anderen Verwaltungen könnten ausgeführt gehen, auch an dem Sinn neu organisiert gehen. Für ihre Mission können zu erfüllen, braucht die Polizei unter anderem genug gut Leute, das modernste und beste Material, all nötige legale Kompetenzen und eine gute Zusammenarbeit mit den Justizautoritäten. Wir Politiker gehen die unserer Polizei die Verantwortung, wie hier all die Mittel zu geben, die sie braucht, als sie so aufzustellen, dass sie ihre Aufgabe kann erfüllen. Mit dem Thema beschäftigen wir uns heute. Herr Präsident, Polizist sein ist kein einfacher Beruf. All Polizist kann an die Situation kommen, dass sein eigenes Leben in Gefahr gebracht wird oder dass hier sein Leben ersetzt, für das von anderen Menschen zu schützen. Dafür schulden wir unseren Polizisten Dankbarkeit und Anerkennung und auch Unterstützung und Schutz. Es ist zum Beispiel wichtig, dass der Polizist, der in einer Notsituation seine Waffe benutzen muss, für Leid zu verhindern, weiß, dass er auf die Vollsolidarität von seiner Hierarchie auf in der Politik rechnen kann. Ein sicher und zuverlässig Assistance judiciaire gehört für uns unbedingt mit dazu. Wir wollen den Polizisten so, dass wir als ADR hier Arbeit unterstützen, sie dabei rechtlich wollen aufsichern und dass wir Vertrauen an sie haben. Und zu dem Thema von der Assistance judiciaire, Herr Präsident, will ich da noch schon eine Motion überreichen. Merci. An dem gehe ich, dass der Neisen wichtig, dass Politik nicht durch ihre Unbedurchtheit oder vielleicht sogar auch noch zusätzlich neu und zusätzlich Probleme schafft, die das Leben von den Polizisten noch mehr schwer machen. Wir haben heute Phänomene wie organisiert Jugendbanden, die es bis vor ein paar Jahren überhaupt noch nicht gab. Für die ADR ist es evident, dass am Interesse von der öffentlichen Sicherheit und natürlich auch von den Jungen an den Schulen die Polizei alle Mittel muss kriegen, für gegen die Bande vorzugehen. Jugendschutzgesetze sind nicht nur für junge Kriminelle für der Polizei, der Justiz oder für ihre eigene Verantwortung zu schützen. Es schockiert uns, dass die aktuell geplanten Gesetze unter der Autorität von der Madame Justizminister Tanson und dem Herrn Edukationsminister Maisch den Polizisten es kaum mehr erlauben, für sich selber für aggressive Jungen zu schützen. Die Regierung leitet mit ihrer Approche falsch. Das sehen viele Akteure an dem Gebiet genauso wie die ADR. In vielen europäischen Ländern, Deutschland, Frankreich, Schweden, der Belgien, sehen wir auch, dass es eine spezifische Kriminalität und Gewalt gibt, die durch Leute mit Migrationshintergrund betrieben wird, die die Integration ganz oder zu großen Teil refusieren. Massiv Unruhe nach Schweden, Silvesternacht zu Berlin sind rezent Beispiele für diese Zustände. Vorrecht kann ihn nicht mehr verstoppen. Das geht nicht mehr und es wird von den Leuten auch nicht mehr toleriert. Leute haben Recht auf Vorrecht. Leider haben wir so los auch der Probleme hier am Land. Wir sind aber den Leuten und auch der Polizei schuldig, dass so etwas nicht möglich ist, nicht möglich ist, nicht mehr möglich soll sein.
da der insistiert doch du wennst ob ein ganz einer Migrationspolitik ewéi die von dieser Regierung betrieben wird. Wir bestehen ob ein konsequent Integration. De Bauseminister ass mat schuld und den Zustand, die mir zum Beispiel am Drogemilieu hunn. Es sind zu einem großen Teil ausländisch organisiert Banden, die hier operieren, an der Police sind hen gebunden. Da der hat ger dat Politikprobleme löst an net nach neuer schafft, und das gilt auch für den Herr Asselborn als ein Minister. Länder wie Algerien, Tunesien, Nigeria nach anderer, die bei der Identifizierung aber bei Rapatriementer nicht kooperativ sind, müssten auf diplomatischem Niveau in Druck kommen. Wir wissen, dass die DAX nord- oder westafrikanische Bande sind, die da aktiv sind. Viele Dealer kommen aus Frankreich, andere haben unkomplett oder unleserlich Probieren aus anderen EU-Ländern oder sie leben illegal hier am Land. Das für uns nicht akzeptabel, dass der Asselborn nicht sein Teil dazu beiträgt, für die Sicherheit hier am Land zu verbessern. Es geht nicht, dass wir Leute müssen auf Bresel feiern, für identifiziert zu gehen, am Platz der Konsulater, die für Lützeburg zuständig sind, hier müssen kommen, für mit uns zu kooperieren. Südfried kann Zustände auf der Gare zu Ettelbrück, Esch, Steverding, leider auf immer mehr Plätzen am Land. Auf verschiedenen Plätzen haben die kriminellen Banden Territorien innerhalb sich abgedeelt, zum Beispiel am Drogemilieu. Wie ein Ovens nicht muss auf Gare, geht nicht dahin. Soweit sind wir well, No-Go-Zonen bei uns am Ländchen. Wir haben eine hohe Zahl von Gewaltverbrechen am Morden auch immer mehr in der jungen Leute. An aber die Statistiken publiziert, die behaupten, dass Kriminalität geht. Glaubwürdig ist das nicht, es sind Fake News, also in der herrlichen Kredibilität von ihr, Herr Polizeminister. Für die DDR ist es ganz einfach inakzeptabel, dass Frauen gerade kriegen, ovens nicht rauszugehen oder hier Bijouen nicht umzudehnen, was sie an den Start gehen. Ja, wir haben andere Vorstellungen, wo Frauenrechte wie dir, für uns hat alle Frauen mal an erster Platz ein Recht auf Sicherheit. Herr Präsident, und das ist an unseren Ehren auch wichtig, dass die Regierung Police und Justiz nicht zu politischen Zwecken missbraucht. Für die DDR ist das, dass wir nicht nur am Interesse der Meinungsfreiheit, was für uns ganz wichtig ist, aber auch für uns Police und Justiz zu entlasten, die Gesetze über die sogenannten Hate Speech wollen auf den Leg stellen. Diffamation, Mobbing, Abruf zur Gewalt und so weiter gehören selbstverständlich verboten und verfolgt. Aber Gedankenverbrechen, à la George Orwell, will wir in unserer Gesellschaft kennen, und deswegen brauchen Police und Justiz, die auch nicht zu verfolgen. Wir stehen als ADR für Demokratie und Meinungsfreiheit, und das entlastet auch Police und Justiz. Wir wollen als ADR auch ganz klar nicht, dass Police für eine politisch verursachte Repression missbraucht wird, wie wir sie in der Corona-Zeit erlebt haben. Sicher, da wo zu Derapage kommt, da wo Leute Menge für Privathäuser für Politiker zu gehen, da muss die Police angreifen, selbstverständlich. Mit Polizisten sind nicht da, für wochenlang hier Weekender drauf zu kehren, für die Rechnung für eine schlechte Politik von der Regierung zu bezahlen. Eine andere, mehr rational und mehr tolerant Corona-Politik hat die Situation direkt beruhigt. An dem Kontext so mir immer nees, es gibt keine legale Basis dafür, dass der Minister Cox für einem Jahr hunderte von Leuten auf der Gare, an der Kälte und auf offener Straße stehen gelassen hat, konfiniert hat. Das war illegal und disproportioniert. Die Regierung hat Police missbraucht. Bei all von diesen Leuten, bis auf ein paar Ausnahmen, waren friedliche Demonstranten. Die Intervention auf der Gare, wo alles ähnlich wie korrekt ging, die war der Police an unsere Polizisten, die nicht dafür da sind, für Maintien de l'ordre zu machen, weil die Regierung politisch inkompetent ist. Der Maintien de l'ordre soll Gefahren von unserer freien Gesellschaft weghalten und nicht selber die Freiheit von unserer Gesellschaft an Gefahr bringen. Die Police ist dafür als Freiheit mit zu garantieren und nicht für sie auf Order von der Regierung müssen vorzustellen. Wir als ADR unterstreichen auch, dass wir allzeit Höflichkeit und Respekt gegenüber der Police fordern, auch von Demonstranten. Wir tolerieren keine Rebellion gegenüber der Police, keine Gewalt, kein Ausspeizen, keine Beleidigungen. Wenn so etwas möchte, gehört für ein Gericht. Aber wenn an der Hinsicht Gesetze müssen verschärft gehen, dann machen wir das. Politik muss auch soziale Sprengstoff aus der Gesellschaft herausholen. Es braucht gute soziale Kader für Armut zu bekämpfen und viel Präventionsarbeit.
da der begrüßt ausdrücklich, dass die Polizei selber immens viel Präventionsarbeit leistet. Politik soll auch nicht penalisieren, was sie kann aber einfach mal näher reglementieren. Ein gutes Beispiel ist Prostitution. Die Repression und Kriminalisierung von der Aktivität oder alternativ von den Klienten schafft nicht mehr neue Probleme. Das schwedische Modell ist ein totaler Eschek und hat die Situation, wo die Prostituierten an den Ländern, wo es appliziert wird, mehr schlimm gemacht. Lützeburg solle so Fehler nicht kopieren. Leider gibt es hier in der Chamber nach immer Parteien, die das schwedische Modell wollen hier am Land abfeiern. Herr Präsident, für DADR aus der Constat klar. Wenn sich als Polizei haut anguckt an Situationen vom Land objektiv erschätzt, könnt notgedrungen zu dieser Konklusion, der Polizei fehlt an effektiver, an Material und an Kompetenzen. Es ist als Aufgabe für die Situation so sehr wie möglich zu redressieren. Das Rekrutement, wo jahrelang keine Priorität, und lo soll alles in kurzer Zeit nachgeholt gehen. Für die DDR ist das Rekrutement bei allen Administrationen vom Staat eine Priorität, aber besonders bei allen Administrationen, die mit unseren souveränen Rechten und mit unserer Sicherheit zu dienen haben. Das Rekrutement muss kontinuierlich und hochwertig sein. Die Quantität darf nicht auf Kosten von der Qualität gehen. Das Rekrutement muss dem Wachstum von unserem Land Rechnung drohen, und noch effektiver von der Polizei muss mit dem demografischen Wachstum und mit den veränderten Defien an der Sicherheit Schritt halten. Für die DDR müssen alle souveränen Funktionen beim Staat auch immer, wo Lützeburger besetzt sind, die auch Lützeburgisch an die anderen zwei Administrativsprachen vom Land auf hohem Niveau beherrschen. Lützeburger Polizei bietet interessierte Leute eine extrem flott und spannende Arbeit an beruflichen Karrieren. Ausländer, die an einer Arbeit an der Lützeburger Polizei interessiert sind, können unserer Meinung nach die nötigen Erfahrungen machen, für als Nationalität umzuholen, an als Spruch zu lehren, ehe sie an die Polizei gehen. Das ist keine Zumutung, mehr eine Chance und eine Selbstverständlichkeit. Es ist für uns unvorstellbar, dass der Lützeburger misst engelstags Französisch oder Englisch bei einem Lützeburger Polizist schwätzen. Die letzten Jahre wurden noch gekennzeichnet von einem bald systematischen Misstrauen gegenüber der Polizei bei ein paar von unseren Menschenrechtsorganismen. Die Mengdebatte hätte sich als Aufgabe gesagt, für die Polizei als Feind von den Menschenrechten zu porträtieren. Sie sich dabei überborden, für immer neue Propositionen auf den Tisch zu legen, wie die Kompetenzen der Polizei einschränken, wie sie immer mehr kontrollieren und durch immer mehr Bürokratie behindern. Als ADR wollen wir all die Regelungen überprüfen, vereinfachen und die aufschaffen, die keinen erwiesenen Nutzen haben. Natürlich geht es bei der Polizei immer auch um den Schutz von dem Menschen, der festgeholt oder verdächtig ist. Das verliert mit Sicherheit keinen aus den Augen, mir nicht und die Polizei selber ganz sicher auch nicht. Alle Grundrechte müssen garantiert sein und bleiben. Das geht zu Lützeburg von keinem angezweifelt. Aber los uns auch heute Klartext schwätzen. Als Menschenrechtsregeln dürfen nicht dazu führen, dass Großjähriger wie Minderjähriger müssen behandelt gehen, dass gefährliche Junker frei darüber laufen, weil kein Platz an der Unisec ist, oder dass Leute ohne Aufenthaltserlaubnis, die mit viel Aufwand repatriiert werden, den Tag drauf nicht hier am Land gesiegt gehen. Zu den Reformen, die die DDR will abfeiern, gehört übrigens auch, dass die Polizei alltechnisch und wissenschaftliche Methoden benutzen darf, für die Identität an den Alter von einer Person festzustellen. Die Polizei muss auch Zugriff auf Daten auf Handy kriegen. Wir respektieren den Datenschutz, aber wollen nicht daraus ein Fetisch machen. Die Daten, die die Polizei braucht, für ihre Arbeit zu machen, müssen hier direkt und unkompliziert zur Verfügung stehen. Den Zugriff auf die Dateien soll auch so lange möglich sein, wie die betreffenden Informationen können polizeilich relevant sein. Dass es dabei Kontrolle gibt gegen den möglichen Missbrauch, ist nicht umstritten. Kein zieht da froh, auch schon gut nicht die Polizei selber. Aber es muss realistisch sein. An einer Zeit, wo Prozeduren immer mehr komplex gehen und noch immer neue Probleme kommen, wie zum Beispiel, dass immer mehr Dokumente auf ganz hohem Qualitätsniveau können gefälscht gehen, also es ist umso mehr wichtig, dass wir Polizei auf ein technisches Niveau bringen, den es hier ermöglicht, am Vergleich zu den Kriminellen, technisch immer op manst op demselbechten Niveau zu sehen, aber möglich ihnen noch einen Schritt voraus. Das verlangt den Schutz vom Bürger.
Ich will vielleicht hier einen kleinen Klammer opmen an ein Wort über den Equipment tun, den als Police am Blick hat. Und das kann ich das nicht vorstellen, dafür wo wir an unsere Emotionen heute, ich, Herr Präsident, gleich mal überreichen werde, die können die Stadt nicht vorstellen, müssen das am Detail ausgefeiert, wie denn in die Stadt kann ein bisschen für uns anfeiern. Laptopen als erstes Stichwort. Wir haben zum Beispiel eine Situation, wo bei uns die Polizei am Land nicht systematisch mit Laptopen equipiert ist. Das heißt, heute zugedroht gehen, dass bei einem Kommissariat Leute sich Laptop aus der Kaffeeskäse kaufen. Ein anderes Beispiel sind Kamionetten. Auch darüber haben wir eine Motion gemacht, weil da so, dass viele Kommissariate kein Kamionett tun. Aber bei einer Kommissariate müssen eine Linie gehen. Wenn ihr die Motionen liest, da könnt ihr euch vorstellen, was dummer da wie praktisch Probleme verbunden sind. Printeren ist noch so ein Problem. Wo wir Lesungen fanden, die Polizisten forcieren, Leute allein zu lassen, wir können bei Print oder beim Kommissariat zu gehen. Wir haben ein paar der Motionen vorbereitet, just mal für euch zu weisen, ob wir einem Niveau von Equipment das Regierung als Polizei lässt. Das ist ein Skandal. Weil ich kann mir nicht vorstellen, dass dafür zu fehlen. Partei, Herr Minister, als wir ganz großzügig schon zum geht Militärhilfe von Ausland zu schicken, mir als Polizei muss ich sagen, die also bei einem Equipmentniveau den absolut inakzeptabel ist. Wie gesagt, von den Emotionen, die immer zusammen mit Polizisten ausgeschafft, wie so nur wie möglich Terrain zu sehen, ich kann euch rekommandieren, sie zu lesen, wir werden sie auch in Presse schicken, wie das Leute mal eine Vorstellung kriegen, in welchen Konditionen die Polizei hier im Land muss schaffen. Merci. Wir wollen noch, dass die Polizei mehr Eigeninitiativ holen, weil sie Kenntnis von illegalen Aktivitäten kriegt, zum Beispiel am Internet. Die Polizei muss die Aktivitäten am Darknet mehr verfolgen und dafür auch die nötigen Mittel kriegen. Da will auch die Modalitäten von der polizeilichen Zusammenarbeit von der Lützeburger Polizei mit ausländischen Polizisten mehr direkt und mehr einfach machen. Den einzelnen Polizist soll mehr individuellen Ermessungsspielraum kriegen. Der Polizist ist keine Maschine und nicht all Bagatell muss direkt verfolgt gehen. Herr Präsident, die Ausbildung ist bei einem so wichtigen Beruf wie der vom Polizist ein ganz zentraler Aspekt. Den Turbo-Rekrutement, die wir am Blick gesehen, feiert zu großen Bedenken und Sorgen bei der Polizei selber. Wir hören von vielen Seiten, dass Polizisten mit der Qualität von der Ausbildung von ihren zukünftigen Kollegen unzufrieden sind. Auch den Aspekt muss eine nächste Regierung prüfen und es muss nur gebessert gehen. Es ist zum Beispiel sicher sinnvoll, den Polizisten nächst eine taktische Grundausbildung auf den Weg zu gehen. Auch heute so, Herr Präsident, eine Motion. Merci. Herr Präsident, Polizei braucht mehr Kompetenzen. Das gilt an erster Platz für die Administrativpolizei. Selbstverständlich muss endlich ein anständiger Platzverweis kommen. Es muss auch sichergestellt gehen, dass eine Reihe von Maßnahmen von der Polizei selber dezidiert gehen, ohne müssen am Vorfeld den Minister zu fragen. So Prozeduren kosten die Polizei Zeit und das gerade dann, wenn sie keine Zeit hat, können direkt intervenieren. Kompetenzen von unserer Polizei sollen nur sinnvoll Normen an unsere Notbeschländer angepasst gehen, die ja alle guten auch Demokratien sind, die die Menschenrechte respektieren. Kompetenzen von den Offizieren der Polizei administrativ und die von der Polizei judiciaire sollen sich mehr entsprechen. Was speziell den Platzverweis angeht, muss ich sagen, dass die aktuelle Garantie d'accès vollkommen ineffektiv ist. Das Problem beim aktuellen Platzverweis sind, dass nicht mehr d'Entrée, wo Gebäude soll konzerniert sind, und dass der Polizeibeamte, wenn es zu Gewalt sollte kommen, nicht rechtlich aufgesichert ist. Wir brauchen hier realistische Regeln und eine wasserdichte rechtliche Aufsicherung von den Beamten. Wenn ein schweres Verbrechen geschieht ist, sollen direkt mehr technologische Mittel können angesagt gehen, für die schuldig mehr leicht amüsiert zu finden, wie das auch am Ausland geschieht. Wo Länder wie Holland können wir an dem Bereich viel lernen. Das Möglichkeit müssen auch auf den Autobahnen, aber bei dann effektiven elektronischen Grenzkontrollen können angesagt gehen. Auch den Einsatz von Helikoptern muss endlich gesicherte Kader kriegen. Wir werden diese Woche noch über die Aviation Etatique schwätzen. Es ist ganz schlimm, dass wir an der Polizei nach einer Regelung haben, die die Polizisten nicht erlauben, Waffen mitzuholen oder nicht überall zu landen, wo sie müssen landen.
Das ist einfach inakzeptabel und werden das Woche nach beim Kader von einem anderen Gesetz darüber schwätzen. Und dann, Herr Präsident, das ist auch ganz wichtig, dass die Polizei muss entlastet gehen. Es gibt viele Pisten, wie das zu machen. Die Polizei muss zum Beispiel nicht den ersten Intervenant bei der Gewalt daheim sehen. Das kann auf viele Fälle, nicht immer, aber auf viele Fälle auch ein SAMU sozial überholen. Die Polizei soll da intervenieren, wo es wirklich nötig ist. Die Polizei kann durch den Gefangenentransport und Giestauscher aufgehen. Hier besteht ein Interesse sowohl auf der Seite der Polizei wie auch bei den Giestauscher. Päscherten, der Jean Communaux, könnten eventuell eine Reihe von weiteren Aufgaben überholen, ohne aber zu einer zweiten Polizei zu gehen. Wir müssen die neue Regeln für den Jean Communaux geschwind evaluieren und Konklusionen ziehen. Unter bestimmten Konditionen können auch Privatsicherheitsfirmen der Polizei helfen, aber nicht hier Aufgaben überholen. Rapatriementer, wo Leute, die illegal am Land sind, könnten ernst organisiert gehen, ger auch an Zusammenarbeit mit dem Ausland. Auch über die Arbeitskonditionen bei der fremden Polizei haben wir eine Motion vorbereitet, und ging ich auch rekommandieren, die mal zu lesen, wie das eine Idee hat, auf welchen Konditionen die fremde Polizei am Blick muss funktionieren. Wenn in der Stadtführung anfeuert, wie die Leute equipiert sind, wie sie müssen schaffen, dann ist das absolut ein Armutszeugnis für die Regierung. Herr Präsident. Der DR will auch die illegale Präsenz auf unserem Territorium zu einem Delikt machen. Und schließlich kriegen Leute, die einfach Bürger bei uns, viel mehr Rechte und Möglichkeiten für sich selber zu verteidigen. Dazu gehört auch eine Revision vom Waffengesetz am Sinne von einer großer Liberalisierung. Pfefferspray soll, wie in Deutschland, ein legales Verteidigungsmittel sein. Der DR will auch eine andere Praxis bei den Demande de Protection international. Wenn aus einem sicheren Drittstaat könnt, wie das europäische Recht übrigens vorgesehen, wenn sich seiner Identifizierung widersetzt, wer Schleiser deckt, und wen als Gesetzer nicht respektiert, verliert alle Möglichkeit für Schutz zu finden. Und das steht an der Genfer Flüchtlingskonvention. Und die gingen mir applizieren. Das ist das internationale Recht. Mir hätte gerne das appliziert gesagt. Gesetze über den Eloignement gehen mit uns reformiert. Die Administrativgerichte sollen dabei deutlich entlastet gehen. Herr Präsident, der DR will Polizisten so unterstützen, dass sie all der voll motiviert und mit Fried auf die Arbeit kommen. Dazu gehört auch, dass die Polizei selber ein agreeable Kader für ihre Beamte schafft. Dadurch, dass zum Beispiel am sozialen Bereich etwas geschieht, ein Crèche oder eine organisierte Betreuung von den Kindern, auch das ist etwas, was als DAX erklärt wird, weil Leute zu zwei schaffen, zum Beispiel auch zwei Polizisten, also sie gehen an den Ersatz gerufen, auch über Twigenter, wie man DAX hatten in letzter Zeit. Also sie von keinem am Familienumfeld, den die Flexibilität tut, dann stellt sich permanente Problem von der Versorgung von den Kindern. Eine moderne Verwaltung muss Möglichkeiten anbieten. Das kann ich auch mit anderen Verwaltungen zusammen machen. Aber es geht nicht, dass den Beamten mit diesen Problemen allein löst, von hinten verlangt, dass sie permanent disponibel sind. Dann schläft Herr Präsident auch dazu eine Motion. Und da wird Heinz in dieser Regierung geschwärzt, muss modern sein, moderne Verwaltungen und so weiter. Aber die Regierung selber, also weit hinter denen ausspricht, den so ein anderer stellt. Ein anderer Pist ist natürlich die Streit um Karrieren. Endlich beizulehnen, die C1 und B1-Streitereien. Wir erinnern daran, wir haben als ADR den 7. Juni 2022 eine Proposition de loi gemacht. Die Regierung hat darüber geantwortet, und das wird die Regierung geantwortet, dass in der Zwischenzeit vom Verfassungsgericht ekartiert gehen. Lo sagt die Regierung, lo werden wir ob ein Urteil vom Verwaltungsgericht, das ist einfach schlechte Willen. Nein, ist das nicht. Das ist klar, dass das muss redressiert gehen. Es war eine ganz schlechte Idee, für die ganze Karrieresgeschichte auf die man näher abzubauen. Und Höchstzeit, dass Polizei, also dass das Problem gelöst wird, ohne noch auf weiter Gerichtsurteiler zu werden. Das ist auf Zeit gespielt und zu Lasten von den Beamten an der Polizei, die in der Situation leiden. Wann schläft Herr Präsident? Wie kann nachgeholfen gehen? Dadurch zum Beispiel, dass Polizei einen medizinischen und einen psychologischen Dienst tut, dadurch, dass das Primesystem auf eine gerechte Manier reformiert wird. Auch das ist ein Problem, das wir permanent
gesot kriegen, auch beim Zivilpersonal zum Beispiel von der Police. Und auch Zivilpersonal, über die schwätzen wir nicht genug. Mit Zivilpersonal zum Beispiel, die auch ausspricht bei der Formation, auch sie hätte gerne eine mehr spezifische Formation wie eine Polizeikarriere, nicht die allgemeinbeamte Formation. Auch sie wünschen sich, weil sie DAX an den Ansatz gehen, dass sie eine Formation können kriegen, zum Beispiel als Self-Defense. Das ist am Blick nicht der Fall. Und da muss man sich wirklich froh, wenn die Police hört, an der Police Judiciaire Zivilisten, an der Police Judiciaire, an der Police Scientifique und so weiter, für was kriegen die nicht besser Möglichkeiten von der Ausbildung, weil sie mit anderen Polizisten an den Ansatz gehen. Da wird gesagt, wir gehen in andere Polizisten mit, die soll beschützen, mit das nicht an alle Situationen geht das nicht durch. Also das sind alles so Sachen, wo wenn man dazu guckt, wo draußen und mit den Leuten schwätzt, da muss man sich wirklich froh, wie ist das möglich, dass sich da nicht mehr engagiert wird Niveau von ihr, Herr Minister. Wie ist das möglich, dass so eine Verwaltung so am Start gelost wird, wie die das macht? Das ist auch bei den Primen, wie gesagt, dass das ein permanentes Problem ist, weil da auch noch Karrieren, noch Ansätze einer Prime gibt. Auch da will man, dass das reformiert wird. Und dann in dem Sinn auch eine Motion. Wieso das ging ich rekommandieren, ihr da dagegen stimmt, zumindest zu lesen, das gibt ich wohl eine Idee, in welchen Konditionen als Police gelost wird. Gewerkschaftliche Rechte von den Polizisten müssen voll respektiert gehen. Wir hatten an dem Sinn auch schon eine Motion präsentiert, nur den letzten Gewerkschaftsversammlungen, wo du viel darüber geschwärzt wird. Für uns ist gut kein Zweifel, dass gewerkschaftliche Rechte von den Beamten allgemein nicht nach Frage zugehen. 12 von den Überstunden soll reduziert geben und da ist vielleicht Rekrutament eng einfach. Wir müssen da aber auch durch eine gute Personalgestion hinkriegen. Aber wir müssen Beamten digital an durch andere Moyen so equipieren, dass sie ihre Arbeit optimal machen. In dem Sinn haben wir schon ein paar Motionen hier aufgehen. Police soll auch gesellschaftlich mehr gewürdigt gehen. Ich will da just ein Beispiel nennen, wo man in den letzten Jahren aber auch als DAX gewundert hat, dass zum Beispiel die Sache vom Police-Museum. Das ist ja normal. Die Verwaltung hat ein Museum, sie hat ganz viele interessante Ausstellungsobjekte. Und dann ist ein Problem, wo gehen wir da hin? Da gibt es eine provisorische Lösung, die dann für ein paar Jahre gut ist. Aber wie ist das, dass die Regierung nicht kapabel ist, für die Polizei, für die Armee, für den Rettungsdienst und so weiter, für die Post, die all große Sammlungen haben, endlich mal eine Musealstruktur zu bauen, die denen Besuchern entspricht, die wirklich da sind, weil das sind wertvoll interessante Sachen. Aber das ist gar kein Interesse da von der Seite von der Regierung. Kein Interesse. Kein Respekt, keine Würdigung. Ich meine, das ist das, was der Handel schlicht. Das wäre schon lange eine Lesung Fond gehen. Dadurch, dass Personalvertretung an Polizeidirektion sich allzeit in eine konstruktiv und vertrauensvolle Relation bemühen, der Herr Minister ist nicht eher Kompetenz. Und dafür ist das vielleicht etwas, wo Personalvertretung an Polizeidirektion in sich müssen da eine gute Relation sichern. Die Inspektion General von der Police, die muss an ihrem Rolle bleiben. Hier Kompetenzen sind eben eine Kontrollinstanz. Wir haben immer gesagt, dass sie gegründet sind, dass sie soll von einem Polizeioffizier gefeiert gehen und nicht von einem Magistrat. Das ist eine Sache von der Gewaltentrennung. Justiz als dritte Pouvoir wird ja auch nicht von einem Offizier auf dem zweiten Pouvoir kontrolliert. Das ist so. Und sie gingen sich auch mit Rechten gegen vier. Stell dich mal vor, wir gingen, wenn wir Repräsentanten für den Conseil National de la Justice wählen, wir gingen dann eine Reihe Offizier bestimmen, wie Member vom Conseil National de la Justice, sie wie die Justiz zu kontrollieren. Das wäre nicht akzeptabel. Und umgedreht setzen wir aber Magistrat hin, für die Polizei zu kontrollieren. Das ist nicht so, wie wir das gesehen. Wir müssen ein Reichsservice an der Police neu gründen oder ausbauen, Police Judiciaire, Police Scientifique sowieso, wir auch Verkehrspolizei, Polizei im öffentlichen Transport. Wir brauchen Spezialisten auf viele Bereiche, im Bereich von der Lutte gegen Finanzkriminalität, dem organisierten Verbrechen, dem Terrorismus. Wichtig ist, dass die Police auch spezialisiert Unitäten kriegt für eine Reihe von neuen Herausforderungen, können sehr professionell zu reagieren. Für all die Herausforderungen umzugehen besteht, für das kein Zweifel, dass die Police Grand Ducal muss weiter wachsen. Für das bleibt Priorität von der Police bei ihren Missionen heim. Auslandsmissionen können, soweit sinnvoll und soweit Personal zur Verfügung steht, auch gemacht gehen, sind aber nicht prioritär. Herr Präsident, wir leben in einer Gesellschaft, die sich permanent ändert. Police muss sich können so weiterentwickeln, dass sie an all Situationen die Mission kann effizient erfüllen. Für die DDR ist die öffentliche Sicherheit eine absolute Priorität, sie ist nicht verhandelbar.
Mir steht klar der Police bei ihren Aufgaben zur Seite. Und wir betonen nach einmal, den Ausbau von der Police muss parallel auch eine Entsprechung beim Parquet, aber bei den Gerichten haben. Die Justiz muss sehr an effikaz können reagieren. Die öffentliche Sicherheit bedingt ein gutes Zusammenspiel von der Police und der Justiz. Ich so nicht merci.